Eine gut gepflegte Zweizimmer-Dachgeschosswohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Obertshausen. Das Objekt verfügt über ein Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche, einen Keller und einen Außenparkplatz. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Dachgeschosswohnung auf 750 €. Für weitere Informationen stehen wir Ihnen unter eingeblendetem Kontakt gern zur Verfügung.